Ja, grüß euch beieinander und einen sakrisch guten. Jetzt Kasperl. So, ich wollte jetzt gerade auf mein letztes Video eingehen, aber das habt ihr noch gar nicht gehört, weil das gerade noch in der Überprüfung hängt. Ich habe das gemacht hier, Dorian bei ihm zum zweiten Mal im Stream, wenn er war. Eine kurze Geschichte, das ganze Ding hat bloß 9 Minuten dauert, meine Reaction glaube ich halbe Stunde. Dafür werden wir heute auf einen Zuschauerwunsch eingehen. Ich habe keine Ahnung von diesem Video. Ich verlasse mich da tatsächlich auf Pyro Freak, der mir das vorgeschlagen hat. Ich möge das doch mal reacten. Und dann haben wir gedacht, okay, vielleicht vorher anschauen, aber das dauert eine Dreiviertelstunde, das Ding. Und deswegen gehen wir da blind rein. Und wenn das nichts ist, Pyro, dann ne? Fliegen die Prügel, Mann. Hey, wir schauen uns heute an Drachenlord Etzadler streamet mit Berndian. Das ist ja auch aus der YouNow-Zeit. Da steht jetzt hier kein Datum drauf. Pyro meint, das wäre irgendwann 2016 gewesen. Also ungefähr in dem ähnlichen Zeitrahmen, in dem sich die ganze Geschichte auf dem letzten Streamende, also auf dem letzten Video bezogen, also war ja auch 2016. Ne? Also bis dahin solltet, also bis das hier erschienen ist, solltet ihr das Dorian-Video auch haben. Auch 2016 gewesen. 2016 war ein ereignisreiches Jahr im Drachene-Game. Man erinnere sich an die Stromlos-Staffel, die 2016 war, und Baby Chrissy war 2016 und das sind schon mal, Stromlos-Staffel, Baby Chrissy sind schon mal eklatante Geschichten. Aber bleibt mir nicht mehr zum Sagen, außer Hochzeicherer, Sommermehrer, Reißzeiger Häube auf. Ich hoffe, das erreicht euch noch am Wochenende, dieses Video. Dann wünsche ich euch viel Spaß am Wochenende. Ansonsten viel Spaß beim Feierabend. Mir ging an einer in Ding. Für eine extra Nummer. Oh ja, ich muss euch etwas sagen. Ich habe versucht, das so gut wie möglich einzustellen. Jetzt werden die Super-Experten wieder kommen, mir erklären, warum ich es anders hätte einstellen sollen. Das weiß ich, dass ich das nicht gut kann. Ich bin ein bisschen Technik-Dulli und gerade was hier so Ton und sowas angeht. Ich hoffe, das haut irgendwie hin. Reini ist vergleichsweise leise. Der andere Dude, Berndian, spricht sich für mich komisch aus. Ich nenne ihn jetzt einfach nur den Dude. Ne? Und der ist extrem laut. Ne? Ich habe hier zwischen reingeklickt, wo war man hier irgendwo, da hat sie erstmal knallerot ausgeschlagen. Ich hoffe, dass ich das jetzt so weit habe, dass Rainer vernehmbar ist. Ne? Ihr müsst ein bisschen genauer hinhören, aber das sollte drin sein. Guten Morgen, wie geht es dir? Meine Fresse, hast du ein schlechtes Mikro, das ist ja schlechter als meins. Warte mal. Jetzt habe ich gerade erklärt, ja, dass bei ihm hier rechts, bei dem Dude, der die Qualität super ist und man ihn deutlich hört und er viel lauter ist als Reini. Und dem ist auch so. Und Reinis erster Kommentar ist, euer Mikro ist so scheiße. Es fängt auch wieder gut an. Ne? Also, ich weiß nicht, wie die Vorgeschichte zwischen den beiden ist, wie es dazu gekommen ist, dass der Dude bei ihm im Streamen ist. Ich kenne den Dude auch überhaupt nicht. Ganz ehrlich, der ist komplett an mir vorbeigegangen. Und, aber es ist schon mal wieder bezeichnend, das Erste, was Reini rausschmeißt, ist erstmal ein Diss. Und ich glaube, Reini macht das berechnend. Er hat das damals berechnend gemacht, er hat das später auch berechnend gemacht. Reini ist der Meinung, wahrscheinlich weil er es von irgendeinem komischen Dulli-Coach mal im Internet gehört hat, so, ich muss irgendwie eine Dominanz herstellen. Also gleich am Anfang der Konversation stelle ich mich praktisch über den Gegenüber
um gleich der ganzen Konversation meinen Stempel aufzudrücken, dass ich derjenige bin, der die Richtung vorgibt, etc. bla bla. Es gibt Leute, die haben eine sehr starke Präsenz, die können das. Die sind auch meistens relativ charismatisch und eloquent. Und jetzt wissen wir, warum das bei Reini nie funktioniert, weil Reini weder charismatisch noch eloquent ist, sondern einfach hageldumm und deswegen erzeugt das nicht den gewünschten Effekt dieses von oben herab dann Seins, sondern im Endeffekt erzeugt das irgendwie nur denselben Effekt wie alles andere, was er getan hat. Er hat wieder jemanden gefunden, der ihn nicht ausstehen kann. Ja? Das Mikro ist nicht schlecht. Aber wie geht es dir? Hast du Dass gut du extrem geschlafen? leise bist und man dich kaum versteht. Ja, Reini, genau, da redet der Richtige. Weil, vor allem, er hat auch damals noch mit seinem Billo Flohmarkt-Mikrofon da aufgenommen. Und flamen das hier die anderen Leute an wegen der Qualität. Er mit der Kartoffelleitung und, ne? Dann rede ich auch extra. Der ist so großartig ausgeleuchtet ist. Leute, es tut mir leid, ich hätte euch vorwarnen müssen, aber ich habe selber nicht gewusst. So, setzt euch eine Sonnenbrille auf. Da war kurz Wetter im Frankenland, als er das aufgenommen hat. Ich ganz tief ins Mikro rein. Genau, und deswegen ist das Mikro schlecht, weil es sich so richtig scheiße anhört. Hast du gut... Ja, aber ist schon klar, dieser Dude könnte natürlich irgendwie aus dem Popschutz dran machen und nicht so aggressiv reinschnaufen. Ne? Das nervt schon. geschlafen? Ich schlaf immer gut. Das freut mich. Also entweder ein Popschutz dran oder das Mikro ein bisschen weiter weg. Also so weit komme ich auch. So weit komme ich auch. Also meine Schnauferei, hoffe ich, kommt nicht so, das ist so ans Mikrofon. Boah, ich krieg Zustände. Sorry dafür. Leidet mit mir, Leute, leidet mit mir. Ich vermute mal, weil du keinen Briefkasten hast, wirst du es nicht gesehen haben, aber die Anzeige wurde vom Staatsanwalt eingestellt. Also wegen dem Laptop und fand ich auch nicht sehr nett von dir. Ah, okay, jetzt habe ich's auf der Schüssel, ey. Ihr, das ist der Dude, der ihm den gehackten Laptop gegeben hat anscheinend. Ihr erinnert euch, Reini hatte irgendwie das Problem, dass er keinen PC-Computer mehr hatte oder dass der alte kaputt war, ich weiß es nicht mehr. Und irgendjemand hat ihm einen Lappy gegeben und auf dem war halt irgendeine Spyware drauf installiert und Rainer hat das Ding halt einfach benutzt, so wie es war. Und Was für eine Anzeige, Kollege. Du hast mich doch angezeigt, weil du dachtest, ich würde dich ausspionieren mit dem Laptop. Vielleicht erinnerst du dich. Warum will ich dich anzeigen? Ja, das frage ich mich auch. Warum machst du sowas? Ich hab dich überhaupt nicht angezeigt, Alter. Ich weiß nicht, was du schon wieder Ist ja auch nicht so wichtig. Ist ja auch nicht so wichtig. Was du für Hallus hast. ja, also ich bin noch nie angezeigt worden. Ich nehme an, die meisten von euch auch noch nicht. Wenn sich irgendjemand auskennt, schreibt mir das bitte in die Kommentare, wie das abläuft. Aber ich nehme doch schon sehr stark an, dass ich, wenn ich ein Schreiben kriege, dass ich angezeigt wurde, dass in diesem Schreiben dann auch drin steht, wer der Dulli ist, der mich angezeigt hat, oder? Also das ist ja wohl, wäre wohl das Mindeste, oder? Dass ich wenigstens weiß, von wem die Vorwürfe kommen. Lass uns nicht streiten. Ich würde mich sehr gern mit dir einfach nett unterhalten. Streiten ist was ganz anderes, Kollege. Nee, beim Streiten ist gleichzusetzen mit Brüllheulen aus Reiners Sicht. Ja, also Streitkultur im Hause Winkler, nicht mehr Hause Winkler. Folgendermaßen: Wer am lautesten brüllt, hat recht, und wenn der Gesprächsgegner nicht mehr zu Wort kommt, dann hat man es besonders gut gemacht. Das ist Streitkultur im Hause Winkler. Deswegen könnte ich mich mit dem Mann auch nicht unterhalten. Ich könnte mich mit diesem Mann nicht unterhalten, weil ich da fürchterliche Aggressionen kriege bei sowas. Ich weiß, wenn man leidenschaftlich debattiert, wie es Rainer immer sagt, er vertritt seine Meinung leidenschaftlich oder so, er brüllt gar nicht. Man neigt dazu. Gerade wenn es um Themen geht, in denen man sich gut auskennt und man gewisse Argumente schon 1 Million Mal gehört hat, man neigt dazu, um das Ganze zu verkürzen, dann vielleicht auch mal jemandem zu sagen, so, Moment, ich weiß, du wirst jetzt das Argument ausführen, das dauert 5 Minuten, dann kann ich dir danach 10 Minuten erklären, warum es Bullshit ist.
Aber wir können das gleich überspringen. Sparen wir uns einen Haufen Zeit. Ich habe das Argument tausendmal gehört und es ist Bullshit und zwar deswegen ABC. Ne? Und das ist auch immer schwierig. Ne? Streit- und Diskussionskultur. Weil vor allem, wenn halt gewisse Argumente immer und immer und immer wieder kommen und die einfach nachweislich falsch oder einfach hageldumm sind, dann ist das müßig für Leute, die im Thema drin sind und da wieder und wieder und wieder dagegen argumentieren zu müssen. Aber so ist es ja bei Reini nicht. Reini denkt einfach, wenn ich oben drüber brülle, so lange bis der andere einfach keine Lust mehr auf die Konversation hat, dann habe ich gewonnen. Und wenn ich einfach ihn nicht zu Wort kommen lasse, muss ich mir die Scheiße nicht anhören. Und dann muss ich mich damit auch nicht beschäftigen, weil dann laufe ich auch nicht Gefahr, mal irgendwie der Realität über den Weg zu laufen, die mir sagt, Moment einmal, Scheiße ist bei dir. Hast du mal was Neues gehört von den Leuten, wo du die Autoscheibe eingeschlagen hast? Geht es dich irgendwas an, Furzkopf? Naja, wäre schön, wenn du vielleicht sagen könntest, Gleich wieder beleidigen. dass du die bezahlt hast. Kollege, Oder das so. geht dir einen kompletten Scheißdreck an, was ich irgendwo... Das geht dich ein Scheißdreck an, ein Scheißdreck geht dich das an. irgendwie auf irgendeine So Art und einer. Weise... So einer ist das, ne? Leute. Ja, ich weiß nicht, ihm geht das wahrscheinlich nichts an, weil es nicht seine Scheibe war. Aber interessant wäre es natürlich schon und natürlich, das muss er ja gezahlt haben. Das muss er ja irgendwie gezahlt haben und im Zweifelsfall waren die auf der Gläubigerliste drauf. Und dann ist das übers P-Konto gelaufen. Aber natürlich hat er da was blechen müssen. Und ich glaube auch nicht so knapp, weil ich glaube, der Beifahrer ist verletzt worden durch die Aktion, dann müsste er eigentlich noch Schmerzensgeld auch noch gezahlt haben. Also. Aber ganz ehrlich, wenn mir der die Scheibe einschlägt und mein Beifahrer damit verletzt, ihn dann nicht anzuzeigen, ist fahrlässig, glaube ich. in meinem Leben mache, da du Gott sei Dank keinerlei Einfluss in meinem Leben hast. Ja, okay, tut mir leid, war jetzt vielleicht ein bisschen blöd von mir. Entschuldige bitte. Ich fand die Diskussion vorhin gerade ganz gut mit was ist Musik? Aber ich finde ihn rechts jetzt auch nicht fürchterlich sympathisch, muss ich dazu sagen. Ich finde ihn nicht fürchterlich sympathisch, ein bisschen auch so, ich weiß nicht, ich glaube, der fühlt sich schon auch wie der allergrößte Internetstar. Und, keine Ahnung, wie gesagt, ich kenne ihn nicht. Wollte ich dich mal fragen, wo hast du denn deine Definition von der Musik gelernt? Ist das... Reini hat noch nie irgendwas irgendwo gelernt. Hätte Reini irgendwann einmal in seinem Leben etwas gelernt, dann wäre es gar nicht so weit gekommen. Keinerlei Antworten geben werde. Ist das von deinem Gitarrenlehrer? Hat der dir das beigebracht, oder? Ja, dumm nur, dass ich dir keinerlei Antworten auf deine Fragen geben werde. Ja, warum denn nicht? Lass uns doch mal offen miteinander reden. Warum? Man sieht sogar trotz der absoluten Überbelichtetheit des Bildes, muss man immer dazu sagen, ja, die Chance, dass Reini selbst einmal überbelichtet ist, geht gegen 0. Aber trotzdem dieser selbstgefällige Drecks-Gesichtsausdruck zum Reinschlagen, den er da wieder auflegt, so, du kannst mir die Fragen stellen, du kriegst halt keine Antwort von mir, la-di-da-di-da. Es ist, warum nimmst du ihn dann in deinen Stream? Warum zum Fick nimmst du den in deinen Scheiß-Stream und wenn du eigentlich gar nicht mit ihm sprechen willst? Kein Vollidiot bin, der irgendwie eine Aufnahme mit irgendeinem Vollidioten macht, die er dann in seinem Möchtegern-Radiosender öffentlich postet. Ja, offensichtlich ist dem doch so, weil ansonsten wäre dieser Stream niemals zustande gekommen. Er meint damit noch mehr Aufmerksamkeit zu wiederum seine Aufmerksamkeit zu vergrößern. Kollege, du hast noch nie eine Chance gegen mich gehabt und du wirst nie eine Chance gegen mich haben. Du warst vielleicht mal minimal größer als ich mit einer Radiosendung, aber ich bin weitaus größer als du. Und ja, das ist hin und her, ne? Ja gut, ich kenne den Dude auch nicht. Ich nehme auch nicht an, dass er, keine Ahnung, jetzt der Superstar geworden ist. Ansonsten hätte ich wahrscheinlich auch von dem irgendwann mal was gehört. Aber ich traue mich wetten, also wenn nicht irgendwas massiv Dramatisches passiert ist, irgendeine Drogensucht oder sowas dazwischen gekommen ist, traue ich mich wetten, dass der noch in einer richtigen Wohnung wohnt. Ne? In so einer richtigen Wohnung. Und nicht in der Pension zum ausgestreckten rechten Arm. Ne? Kollege,
Was willst du von mir? Also, ich will mich gar nicht an dir hochziehen. Es gibt im Internet so ein Wort, Code Me, das trifft es ganz gut. Also, niemand will was mit dir zu tun haben, weil. Aber egal, tut mir leid. Also. Alter, die falsche Lache bei ihm. Die geben auch richtig auf den Sack. Also, kennst du die Geschichte von Kollege, Code da habe Me? ich dummerweise vor nicht mal 3 Tagen ein Gespräch mit jemandem geführt, der größer ist als wir zwei doppelt und dreifach zusammen. Ich will gar nicht groß sein. Der Das ist komischerweise vollkommen mit mir was okay. machen will. Aber ja, du hast recht, ich bin natürlich derjenige, mit dem niemand was machen will. Ja, rein. Ja. Hört ihr es pfeifen, der Lulu Train fährt schon wieder nach Bullshit Town, Leute. Reini hat dann damals mit jemandem gesprochen, der 3-mal so groß ist als die beiden damals zusammen und der wollte unbedingt was mit Reini machen. So schaut's aus. Da habe ich dummerweise eine sehr... Also Sie glauben, diese Geschichte ist wahr, da müssen wir sie leider enttäuschen. Du sagst, LeFloid und Gronk und sowas kennen dich alle. Also so Gronk, LeFloid und so kennen dich alle, hast du gerade gesagt. Aber warum machen die eigentlich keine Videos mit dir? Meinst du, die machen nichts mit mir? Ja, also Es ist dieselbe Scheiße wie Ende letzten Jahres. Es ist dieselbe Scheiße. Es ist doch unfassbar. 2016. Es ist dieses, ich weiß, was im nächsten Jahr auf die Hater zukommt, Ding all over. Die ganze Scheiße wieder. Du glaubst wirklich? Ja, ich glaub das wirklich. Ja, dann wirst du schon sehen. Ja, ich glaub's, wenn ich sehe dann. Und passiert ist halt genau wieder gar nichts. Es ist halt einfach gar nichts passiert. Und Reini, wie kommst du auf die Idee, dass dich diese Lüge in der Situation irgendwo hinbringt? Dem Typen ist das auch geschmeidig scheißegal, ob du dann noch eine fette Kooperation mit jemandem gehabt hättest. Den kannst du doch mit sowas nicht beeindrucken, dass du sagst, die Hater wissen müssen nicht, aber... Was bringt dir diese Lüge, da jetzt zu behaupten, das ist nicht so? Das ist doch eigentlich nur noch als Stütze fürs eigene verquere Weltbild. Einfach nur wirklich nochmal einen Nagel in die Tür reinhauen, damit bloß die böse Realität nicht beim Haus reinkommt, oder? Es ist doch nichts anderes. Erstens wird es dir nicht glauben, zweitens, wenn er es dir glauben würde, wäre es ihm scheißegal. Keiner von uns wird es dir glauben. Das, also ganz ehrlich, da kann ich wirklich, glaube ich, für jeden einzelnen meiner Zuschauer die Hand ins Feuer legen, dass sie alle nicht so deppert sind, das nur eine Millisekunde zu glauben, was du da wieder für einen Schmarrn verzapfst. Ist ja nichts gekommen. Dann hast du vermutlich sehr bald eine sehr große, dumme Antwort gegeben oder Aussage gemacht gerade. Also können wir damit rechnen, dass da was kommt? Vielleicht. Da bin ich echt gespannt. Und ganz ehrlich, wenn man ihn danach angesprochen hat, ich weiß es nicht, ob man ihn danach darauf angesprochen hat, dann wird er immer gesagt haben, ich habe nie behauptet, dass da irgendwas kommt. Ich habe gesagt, vielleicht. 100%ig. Also ich freue mich drauf. Würde gerne mal sehen, wie LeFloid oder so was mit dir macht. Vielleicht mache ich was mit anderen, vielleicht nicht. Ich brauche keine Psychospielchen bei dir. Nein, überhaupt nicht. Du meinst doch, meine Reaktion wirst du irgendwas aus mir rauskriegen. Ja, du wirkst... Weil der Reini meint, er kann die Leute hier spielen. Er glaubt wirklich, dass er die Leute hier spielen kann. Leute, ich hoffe wirklich, ich habe Probleme, ihn zu hören. Ich hoffe, ihr hört ihn gut. Ja. Also noch dazu, wenn der andere redet, hörst du Reini so gut wie gar nicht mal so, du glaubst, du kriegst ja irgendwas aus mir raus, aber du kriegst ja nichts aus mir raus. Das ist dieses, wo er immer gemeint hat, er streut diese Lügen dann absichtlich, damit er unberechenbar bleibt und die Hater dann nicht wissen, was wahr und was gelogen ist. Und wo jeder von uns gesagt hat, das ist doch gerade scheißegal. Erstens wissen wir, dass mit 99%iger Wahrscheinlichkeit jedes Mal, wenn er das Maul aufmacht, gelogen ist. Und sogar wenn es nicht gelogen wäre, wäre es uns auch wurscht. Ne? Ganz ehrlich, der hätte ja auch mit sonst irgendjemandem Kooperationen machen können. Das wäre mal geschmeidig scheißegal gewesen. Da wären halt die Dinge dann wieder in Lauf gekommen, so wie immer. Code-Meters, Aufklärung, Abgrenzung, du hast einen neuen Hater geschaffen. Es ist so, wie es halt jedes Mal ist. Oder zumindest halt Leute, die sich dann wirklich schwer von ihm distanzieren. Irgendwie so ein bisschen, keine Ahnung, du wirkst irgendwie so ein bisschen angepisst. Ja, das kann auch nicht daran liegen, dass du mir einen PC mit einer Spyware gegeben hast. Nein, Ach, jetzt doch. 100%ig nicht, dass ich angepisst auf jemanden bin, der dümmer ist als
weiß der Geier wer. Hast du nicht Dümmer gerade als ein gesagt, Regenbogenschaf. Oder da kann man richtig gut Wingelbingo spielen wieder, ja. Kommt da wieder gute Konter, wird gleich wieder abgehakt. Und Dorian in einer Person. Und hast du nicht gerade gesagt, dass wir nichts miteinander zu tun hatten? Irgendwie verstehe ich das nicht. Junge, du drehst mir die Worte im Maul rum, also... Das hast du doch gerade gesagt. Nein, habe ich überhaupt nicht. Wann habe ich das gesagt? Du hast jetzt, wo ich den Laptop angesprochen habe, hast du zuerst gesagt, du, haben wir nie was miteinander zu tun gehabt. Ich sagte, ich habe keine Ansage gegen dich gemacht. Junge, nimm die Aufnahme, spul sie zurück und sag mir das. Ich will das nochmal sehen, dass ich das gesagt habe. Und zwar wortwörtlich das gesagt habe. Und nicht irgendwas anderes, was du jetzt neu einspielst. Ja, okay, du Jetzeller. hast gesagt, keine Anzeige gemacht und so, aber wo kam die denn sonst Ja, her? und deswegen habe ich nichts mit dir zu schaffen. Habe ich in irgendeiner Weise das gesagt? Willst du mal bitte aufhören, irgendwelche Fakten dazu zu dichten in deinem psychischen Schädel? In deinem psychischen Schädel, Alter. War das wild einfach, es ist wild. Wie Reini da drin sitzt und ein geistiges Duell führt, vollkommen unbewaffnet. Es ist... Das gilt übrigens für jeden Hater da draußen. Hört auf, irgendwelche Psychospielchen da oben in eurem Schädel abzulaufen. Geht zum Psychiater und lasst euch untersuchen. Das würde ich dir übrigens auch empfehlen, Kollege. Und Ja, alle anderen müssen zum Psychiater, nur Reini nicht. Und wir sollen mit dem Psychospielchen aufhören. Reini, dieses ganze Drachengame ist ein Psychospielchen, das du irgendwann angefangen hast. Weil du gemeint hast, ja, ich bin ja so schlau. Die Leute, die mich da kritisieren im Internet, die bote ich einfach mal ganz geschwind aus. Ne? Und dann wird die Kamera geschnipst, wie da, wo er nicht händefrei aufgestanden ist. Ich möchte das nochmal betonen. Es zählt halt nicht, wenn ich statt die Hände die Ellbogen nehme, um sie auf den Oberschenkel abzustoßen. Dann bin ich trotzdem mit Händen aufgestanden, meine Meinung. Und, aber wir sind die Leute, die Psychospielchen spielen. Ja, ist vollkommen klar. Er hat sich gedacht, hier, ich mache hier PD-Schach, ich lüge die Leute hier an, ich lüge sie da an, das und das. Ich baue da so kleine Geschichten auf. Aber wenn man dann zu hageldumm ist, dieses ganze Lügengebilde zusammenzuhalten und es halt einfach super durchschaubar ist, ja, dann bist halt du der Depp und nicht wir. Und nimm gleich Regenbogenschaf, Dorian, Malte und die ganzen anderen Psychoschäden mit. Ja. Ach so, vergiss übrigens den Captain Metal nicht. Ja, Captain Metal. Ach ja, Captain Metal, das fand ich zum Beispiel nicht so schön, dass er Comics macht über deinen ausgebuddelten Vater. War ziemlich Keine Ahnung, hab ich nicht pietätlos. geschaut, ich verfolge den Typen gar nicht. Naja, weil da war so ein Video, wo der... Das ist der einzige, den ich noch nie verfolgt habe. Und hätte ich vor 2 Jahren meinen TS, oder vor einem Jahr meinen TS nicht gemacht, hätte ich wahrscheinlich bis heute auch von Regenbogenschaf nichts verfolgt. Weil das habe ich nämlich damals auch nur verfolgt, weil es im TS damals, weil er wirklich so in seinem psychischen Schädel den ganzen Tag online war. Der glaubt wirklich, dass in seinem psychischen Schädel eine valide Beleidigung ist, die ein kluger Mensch äußern würde. Der glaubt wirklich, er hört sich damit schlagkräftig und klug an. Und nicht wie ein 5-Jähriger, der als Kind irgendwie vom Wickeltisch gefallen ist. War und mich überall verfolgt hat. Der Typ hat echt eine Stalker-Krankheit. Das stimmt, Regenbogenschaf nimmt die Sache schon ein bisschen ernst. Ich finde, der ist auf dem Niveau von dir. Das ist schon ein bisschen heftig. Also Niveau würde von mich mir? auch stören. Ja, das würde ich jetzt auch nicht sagen. Ich glaube, Regenbogenschaf hat ein deutlich höheres Niveau als Reini, was auch keine Kunst ist. Ja. Weil, also Reinis Niveau-Limbo, das muss man sagen, das ist wirklich was, das kriegt er hin. Das kann er. Und da macht ihm auch so schnell keiner was vor. Stören. Niveau von mir? Okay, dann erklär mir doch mal, was ich für ein Niveau habe. Naja, Ein sehr niedriges, Reini. Ein sehr niedriges. ja, dieses so darauf... Geschweige denn, Also was das bedeutet. ist halt schon sehr unterhaltsam. Du versteifst dich ja immer so darauf, Regenbogenschaf steckt hinter allem. Neulich hast du gesagt, Regenbogenschaf wäre auch Das ist wieder so eine Boneclings. Wortverdrehung. Ich sagte, er steckt hinter vielem, nicht hinter allem. Nee, aber das ist so generell, wenn irgendwas passiert, sagst du immer, das ist Regenbogenschaf. Egal, ob er Und wie was oft damit hab ich zu damit tun hat. Unrecht? oder nicht. Ja, Wie oft ziemlich hab ich oft. damit Du hast auch mal gesagt, Boneclings wäre Regenbogenschaf. Aber wie man ja sieht, sind das 2 vollkommen verschiedene Menschen. Also, und Regenbogenschaf im Gegenzug Vollkommen versteift. Da hat die Paranoia damals schon auch massiv gekickt, einfach. Da hat die Paranoia richtig gekickt. Wirklich hart auf dich und denkt irgendwie permanent daran, dich
dich irgendwie zu haten. Also, ihr seid schon, du kennst doch bestimmt die Muppet Show mit den zwei alten Männern, die immer so schlechte Witze reißen. Das ist ein schlechter Vergleich. Das ist ein fürchterlich schlechter Vergleich. Ich würde eher sagen, Regenbogenschaf und Reini, die waren wie eine Katze und ein Marder, die sich draußen treffen und wo die Fetzen fliegen. So ungefähr ist das mit euch. Nee. Also, ich hoffe, du kennst die Muppet Show. Nein, kenne ich nicht. Kann ja sein. Ja, also, ist ja okay, muss ja nicht jeder die Muppet Show kennen. Was sagst du eigentlich dazu, dass Bone Klings dafür, dass er bei dir im Stream war, irgendwie mehrere $100 gespendet bekommen hat? Cool, ich nenne ihn in Zukunft auch Bone Klings. Ja, nenn ihn so. Das wird ihn bestimmt Matt machen. Ja, weil Matt ist ja auch so ein dummer Ausdruck. Matt ist ja auch sowas Bescheuertes. Also Matt ist wesentlich älter als dein Stream. Den Begriff Matt haben wir schon vor 5 Jahren, vor 6 Jahren auf einem Forum benutzt, das ich jetzt nicht weiter benennen möchte. Das kommt ursprünglich von dem Bist du Matt. Ich könnte dir jetzt auch die Originalbilder davon zeigen und so, aber das dreht sich nicht alles um dich. Ich bin sicher, du hast voll die Skills, dass du das kriegst. Wo kommt denn Matt deiner Meinung nach her? Kann ich auch machen, die Skills habe Wo ich auch. kommt denn deiner Meinung nach der Begriff Matt her? Also jetzt nicht vom Fleisch, sondern als Begriff. Kollege. Ich rede doch einfach nur mit dir, ich stelle Fragen, die mich Natürlich, und deswegen schaust du auch nicht dauernd auf den zweiten Bildschirm und dann liest dann... Ja, aber wo soll er denn jetzt die Frage auf dem zweiten Bildschirm haben? Rainer, ist er vollkommen bescheuert. Reini glaubt tatsächlich, der Begriff Matt, ich muss sagen, ich habe den auch das erste Mal mitgekriegt, als ich ins Drachengame gekommen bin, aber er wäre jetzt stolz drauf, wenn Matt aufgrund seiner Person irgendwie ins Leben gerufen. Also wenn es so ein Drachenlord, Drachengame-exklusives Ding wäre, da könnte das jetzt wieder was drauf einbilden. So, er ist so scheiße, dass ihn die Leute sogar so haten, dass sie neue Begriffe erfinden. Jetzt ist er geknickt, dass dem nicht so ist. Fragen ab, die in deinen Kommentaren stehen. Oder die Ja, Sachen, tut mir leid, dass ich einen zweiten Bildschirm habe und mir Leute über Skype schreiben. Es gibt halt nur mal Menschen, genau. die haben Freunde und die sind immer wichtig. Das interessiert mich, Ja, du hast doch gerade damit angefangen, dich darüber weil aufzuregen. es mich ja so interessiert, was die Hater in deinen Videos machen oder in deinen Streams machen oder in deinem weiß der Geier, was du überhaupt machst. Ich kenne nur euren komischen Radiosender. Weiß gar nicht, was Ja, ihr siehst so du, macht. genau, dieses Radio mache ich und mit dir hat das gar nichts zu tun. Du kommst überhaupt nicht drin vor. Nein, es ist ja auch jetzt so, dass du 1000 oder 2000 oder 10.000 Einschaltquoten mehr hast, wenn ich irgendwo mit im Titel stehe. Wenn du irgendwie ein Thumbnail von mir benutzt oder irgendwie meinen Namen irgendwo reinpusht oder postest oder so. Und es ist Das stimmt, ich hatte tatsächlich so, dass alle 1500 so Zuschauer, als du Absender dabei sind. warst. Also muss ich schon zugeben, das Interview mit dir hat schon eine ganze Menge Zuhörer gebracht. Aber was ich stattdessen mache, vielleicht interessiert das doch auch dich. Nein. Guck mal auf die Uhr, was ist es jetzt, kurz vor 9 oder so? Genau, Und die ich habe Uhrzeit ja macht ja keine keinen 200 Unterschied. Zuschauer um die Uhrzeit. Ja, das ist doch dein Stream und nicht meiner. Also weißt du, wenn, dann bereichere ich höchstens Aber deine dass ich Sendung. gerade bei dir zu hören bin, ist nicht mein Stream. Das ist Es dein gibt keinen Stream mit beziehungsweise dir. Mainstream wahrscheinlich auch gleich wieder. Geh doch mal auf berndian.net, die Seite ist sogar derzeit offline, weil der Server umzieht. Also bitte, bleib doch mal entspannt, mein Lieber. Ja. Natürlich. Aber was ich mache, ist eine Sendung gegen die Einsamkeit jeden Freitag live auf YouTube. Also vielleicht, wenn du Da mal, bist du ganz vorne, oder? Da bist du auf Platz 1. wenn du Oh, mal Kanone, so Platz nichts 1. zu tun 100 hast. Pro. Also für Reini ist es einfach das Wichtigste. Im Übrigen, hier sieht man es, weil die Belichtung ist jetzt ein bisschen besser geworden. Wahrscheinlich ist es, keine Ahnung. Ich kann es euch nicht erklären, es läuft erst seit 10 Minuten. So schnell zieht auch die Sonne da nicht rum. Wayne. Aber hier kann man auf jeden Fall sehen, hier dieses Billo-Mikro, das er da hat. Er beschwert sich über die Mikroqualität von anderen Leuten. Kannst du ja mal Freitagabend einschalten. Gehst auf YouTube, den Berndian-Account. Was machst du denn sonst so Freitagabend? Sich über Hater beschweren, Leute vom Tor anbrüllen, Straftaten begehen, Leute im Internet provozieren. Solche Dinge. Busfahren wirst du ja nicht.
Ja, zum Beispiel in die Disco gehen, kann nicht sein. Ist ja nicht so, dass ich gelegentlich immer wieder mal Posts auf Instagram poste. Nein, überhaupt nicht. Du wirst Ja, Rainer, wir wissen alle, du bist nicht so regelmäßig in die Disco gegangen, weil du socially awkward bist. Und schon immer warst, Rainer, wir kennen dieses Video damals, wo du auf die Kerwa da gegangen bist, dann stehst du an der Mauer, wie bestellt und nicht abgeholt und schaust recht deppert. Und alle Leute denken sich, was macht der da? Mich wundert es, dass da damals keiner die Bullen gerufen hat, weil sie sich gedacht haben, hier ist ein Dude, der ein bisschen komisch aussieht, lungert hier rum in der Nähe von unserem Volksfest, hat offensichtlich keinerlei Absicht, da irgendwie an diesem Volksfest teilzunehmen. Sieht ein bisschen weird aus. Schaut euch den vielleicht mal an, ne? Das ist sass, was der da macht. Und der will uns jetzt erzählen, dass er jeden Freitag irgendwie mit seinen Kumpels um die Häuser ziehen geht. Genau so ist es, Rainer. 2016 im Übrigen. 2016. Wann war der das letzte Mal auf dem Breeze? 2014? Er ist ja damals schon kaum noch vor die Haustür getraut, geschweige denn in einem öffentlichen Ort wie eine Diskothek. aber nicht jeden Freitag in die Disco gehen. Na klar, ich habe auch die Kohle, dass ich nicht jeden Freitag in die Disco gehe. Gehst du jeden Freitag in die Disco? Nee, aber das liegt daran, dass ich zum Beispiel eine Radiosendung mache. Ja, jeden Freitag, hat er gerade erzählt. Er ist jeden Freitagabend und macht seine Radiosendung. Das ist Arbeit bei ihm. Da kann er in die Disco gehen. So fetter Vollidiot. Und das Disco-Thema hast doch du gerade aufgebracht, Reini. Warum schmeißt du ihm dann jetzt hin? Ja, warum gehst du nicht in die Disco? Also, du bist doch mit der Disco gekommen. Niemand hatte das irgendwie auf dem Schirm, das Thema vorher, bevor du damit um die Ecke gekommen bist. Das ist auch, man wirft irgendein Thema rein, um vom Thema abzulenken, und dann wirft man dem anderen das vor, dass er dazu nichts zu sagen hat. Es ist komplett Hanebüchen. Und weil ich einfach größere Menschenansammlungen nicht so mag. Keine Videos auf YouTube, für die ich mir jeden Tag 24/7 den Arsch aufreiße. Das ist richtig, du hast keine Videos damals gehabt auf YouTube, für die du dir in irgendeiner Form den Arsch aufgerissen hast. Auch damals war der Arsch schon so voluminös, dass das Auseinanderreißen desselbigen wahrscheinlich nur noch mit schwerem Gerät funktioniert hätte. Ihr kennt diese komischen Hydraulikzangen, die man nimmt, um irgendwie Leute aus Unfallautos rauszuholen. Ne? Die kannst du entweder schneidend oder aufdrückend hernehmen. Damit kriegt man es ihm noch den Arsch aufgerissen. Aber nicht mit Arbeit. In gar keiner Form mit Arbeit. Was ist denn das Vor Schwierige an allem den bei meinen Videos? momentanen Aufrufen und Videos. Ich finde das immer interessant. Also ich glaube, das geht so ein bisschen unter, wie viel Arbeit denn wirklich dahinter steht. Er ist super arrogant. Es ist der harte Arroganzlord. Jetzt hat er gerade wieder erzählt, was er für eine heftige Arbeitssau ist und fühlt sich so dermaßen überlegen. Auch vollkommen ignorierend, und er weiß das doch selber, dass das alles keine Arbeit ist, was er da macht. Ganz zu schweigen davon, mir fällt es jetzt erst auf, warum hat der dieses komische Kopftuch da auf? Wieso? Du siehst aus wie eine Mischung aus einer Putzfrau in der Disco, an die du am Freitag gehst, und dem Kriegsversehrten aus dem Ersten Weltkrieg. Was ist denn der Anteil, wo du sagst, da reißt du dir am meisten den Arsch auf? Wenn du meine Videos kennen würdest, würdest du das wissen. Und Also jeder, der ich meine kenne ja die kennt, Videos, weiß. aber ich kenne ja nicht die Arbeit, die dahinter steckt. Ich sehe ja nur das fertige Produkt. Korrekt, weil ich habe das auch noch nie in irgendeinem Video erwähnt. Ja, Und auch ja. noch nicht mehr als einmal. Ich habe das nur ein Was- einziges Mal in irgendeinem Video 5 Jahre. Was Und ist denn der die größte Zeiten haben damals Aufwand? gestimmt. Was ist das mühsamste am Videos machen? Das Lügen darüber, wie sehr, wie hart die Arbeit beim Rendern und beim Hochladen ist. Das ist das Schwerste am ganzen Video. Und dass er da gerade das Gesicht behält und nicht selber lachen muss, wenn er einem diese hanebüchene Räuberpistole irgendwie ans Knie schrauben will. Die Unterhaltung wird langweilig. Oh, da hat jemand eine Frage gestellt, die ihm nicht gefällt. Das kann Rainer nicht gutieren, deswegen wird es langweilig. Ach, Rainer. Ich versuche mich doch nur nett mit dir Wird zu dich immer noch unterhalten. Drache, Kollege. Nicht offiziell,
Apropos, warum jetzt eigentlich Reloaded? Du kannst auch Drache offiziell nennen. Ist vielleicht sogar noch eine bessere Idee. Nein, nur offiziell. Warum Reloaded? Kannst du das erklären? Und auch für dich immer noch Drache. Ganz ehrlich, wenn ich ein richtiges energisches Streikgespräch auf der Straße habe und vielleicht, keine Ahnung, ne, schon die Fresse dick. Und der kommt mir mit für dich immer noch Drache, wenn ich ihn einfach mit seinem scheiß bürgerlichen Namen anspreche. Dann morni allerweil heute der Watschenbaum um. Weil man das ja auch auf keinen Fall wissen Das ist kann, jetzt wieder weil so ich der ja noch nie Moment. erwähnt habe. Du ziehst jetzt wieder so ein Gesicht, weil dir irgendwas nicht passt und weil du nicht weiter weißt. Nö, Jetzt wirst ich du wieder wütend. Weil ich Du schon wieder kannst lauter Hater einfach hab, die nicht mir in die irgendwie Gruppe nämlich gepostet mal... Ja, Rainer, es ist genau, er hat schon recht mit dem, was er da sagt. Ja, ich ziehe ein Gesicht, weil ich alle Hater habe, die irgendwie auf dem Handy irgendwas schreiben. Rainer, du unterhältst dich gerade mit der Person. Warum schaust du nur auf dein Handy? Du hast ja jetzt nur auf dein Handy geschaut, weil du erstens ihm signalisieren wolltest, dass er nicht wert ist, deine volle Aufmerksamkeit zu haben, weil zweitens du matt geworden bist, weil er etwas gesagt hat, auf das du keine Antwort wusstest. Weil du genau weißt, er hat recht gehabt mit dem, was er gerade gesagt hat. Dass das eben nicht harte Arbeit ist, dass du das immer rausschmeißt, wie die sprichwörtlichen Prügel, dass du ja so hart dir den Arsch für deine Videos aufreißt und jeden Tag so viel Arbeit da reinsteckst. Und er fragt dich konkret, was ist denn der härteste Punkt daran? Was macht denn die meiste Arbeit? Und du hast keine Ahnung, was du drauf sagen musst. Und deswegen hast du dein Handy rausgeholt und so getan, als wärst du abgelenkt geworden, einfach nur um dieser Frage aus dem Weg zu gehen. Aber das ist eine valide Frage, Rainer. Wenn du hier gerade behauptest, dass du nicht jeden Freitag in die Disco gehen kannst, weil du ja ach so hart an deinen Videos arbeiten musst, 24 Stunden am Tag, 7 Tage die Woche, und der sagt, boah krass, das ist übel, welcher Teil macht denn am meisten Arbeit? So, was machst du denn da genau? Ich habe mir Leute auf dem Handy geschrieben. Halt dein Maul, Rainer, halt dein Maul. Offen auf Fragen eingehen. Immer wenn du Warum nicht soll im ich Mittelpunkt auf stehst, drehst du einen frei. Idioten eingehen, der mich nur verarscht? Ich würde einfach nur gerne wissen, warum hab ich's warum du nötig, neuerdings auf deine offiziell Fragen einzugehen? Rainer, wenn du nicht auf seine Fragen eingehen willst, ihn für einen Idioten hältst, der dich nur verarscht, warum ist er in deinem Stream? Warum ist er in deinem Stream? Könnte es daran liegen, dass du selber gecheckt hast, wenn du solche Leute im Stream hast, die dir Paroli bieten, dass dann auch mehr Zuschauer bei dir im Stream sind und das dann macht hier Cash in die Tasche. Und wenn es nur ein paar Taler sind, 5 Euro mehr im Stream verdienen, hat sich schon rentiert, kann man sich wieder einen Döner holen. Also 2016 konnte man sich für 5 Euro noch einen Döner holen. Reloaded heißt. Also, Ja, und ich musste die Frage beantworten, weil ich dich nicht frage und weil du dich auch mal Ja, den weil Leuten mich das auch stellen Weil kannst. mich das auch so interessiert, ob du mich nett, dumm oder hässlich fragst. Wie läuft's denn mit dem Abnehmen? Er tut jetzt schon wieder so, als wäre irgendjemand im Raum. Es ist so peinlich und zum Fremdschämen, dass alles zu spät ist. Er tut so, als wäre irgendjemand im Raum und der mit ihm das gerade irgendwie die große Conspiracy macht, um den Typen hier rechts dumm aussehen zu lassen. Aber wie erbärmlich ist das? Es ist hier Kissenwurfniveau. Fängst du an zu kochen? Ja, das frage ich Genau, dich. ich kann genauso Kocht es bei nervig dir? sein. Ich kann genauso nervig sein wie ihr Kollegen. Rainer, wenn du nicht so extrem nervig wärst, würde ich jetzt hier nicht sitzen und die Scheiße machen. Dann hättest du auch nie irgendwie Hate im Internet erfahren. Wenn du nicht einfach wirklich einfach eine der nervigsten Kackbratzen wärst, die auf diesem Planeten jemals ihre hässliche Hackfresse ins Internet gehalten haben, dann wäre das Ganze überhaupt nicht passiert. Ich bin das nur sehr ungern.
weil ich nicht streitsüchtig bin. Aber ihr wollt mich unbedingt streitsüchtig, also bin ich streitsüchtig. Metal und so, ne? Provokation. Ja, ist mir doch egal. Seit wann ist denn Metal Provokation, du Dulli? Seit wann? Ich hör die Musik seit über 30 Jahren. Wo ist denn Metal nur Provokation? Klar, es gibt immer mal wieder Künstler, die sehr stark auf Provokation setzen. Keine Ahnung, in den 90er Jahren war das zum Beispiel Marilyn Manson, ja, 90er, frühe 2000er. Davor war es Alice Cooper und sowas. Klar gab es dann immer mal wieder Leute, die wirklich provozieren wollten auch. Aber die allermeisten Bands wollen einfach nur ihr Ding machen. Ihr Leben leben, ne? Ihre Musik ne, machen. Ne? Egal, ob jemand Metal oder sonst was sagt. Das ist doch nur Dialekt. Metal Provokation ist. Metal ist Anarchie. Metal ist das, was ich machen will draus. Metal ist... Ja, Rainer, Metal ist nicht Anarchie und Metal ist auch nicht das, was du machen willst draußen. Ist nicht Anarchie, Punk ist Anarchie. Richtig. Ja, genau. Und Metal und Punk haben ja nichts gemeinsam. Nee, ja. Aber die sitzen schon gern mal irgendwie in derselben Ecke auf der Party, aber auch nicht zwangsweise. Ne? Wenn du jetzt hier irgendwelche Hardcore Black Metaler hast, ja, vielleicht noch irgendwelche Leute, die leicht rechte Gesinnung haben, wie die Leute aus dem guten SMS, DSM, DSDS Forum von damals, keine Ahnung, BDSM, die sind vielleicht nicht so geil auf Punks, würde ich mal sagen. Ja, abgesehen von den Instrumenten sind es zwei vollkommen unterschiedliche Musikrichtungen. Ja, natürlich, klar. Ja, es sind zwei, also wenn ich wirklich Punk nehme, den klassischen Punk, ne, wie keine Ahnung, in den 70er Jahren, Ende der 70er Jahre, irgendwie Anfang der 80er Jahre in England umeinander war und das vergleiche mit Metal, sogar aus derselben Zeit, dann ist das schon ein eklatanter Unterschied, würde ich einmal sagen. Wir doch mal. Aber keine Ahnung. Was weiß ich schon? Ja? Die Sex Pistols, Black Sabbath, mehr oder weniger eigentlich die gleiche Musik. Keinen Metaler, der Punk macht. Es gibt keinen Punker, der Metal macht. Dann nennen wir doch mal ein Beispiel. Es gibt keine Leute im Metal, die mit Irokesen rumlaufen. Es gibt keine Leute, die... Nennen wir doch mal einen Punker, der Metal-Musik genau, macht. Und es gibt genauso wenig keine... Farin Urlaub. Großartiger Mann. Und er macht tatsächlich stellenweise Metal-Songs. Ja. Aber ich muss dazu sagen, sowohl die Ärzte als auch die Solo-Projekte der Ärzte, also Farin Urlaub vor allem auch, haben sich ja, die haben ja gesagt, mit Gründung der Ärzte haben so dieses Interesse an diesem 0815 Hardcore-Punk verloren, ja. Dass sie gesagt haben, ja, Bullen und Staat und sowas, dass das scheiße ist, kann man schon drüber singen, aber man muss halt nicht jedes Mal drüber singen. Irgendwann wissen wir es. Und wir haben einen höheren Anspruch an uns selber gehabt und deswegen haben wir was anderes gemacht und haben uns irgendwie von allen möglichen Sachen beeinflussen lassen. Ne? Und deswegen sind die, glaube ich, auch so erfolgreich geworden, weil irgendwelche Deppen, die sich auf dem Flohmarkt für 2,50 Mark eine Gitarre gekauft haben, die sie nicht benutzen können, die nicht singen können und einfach nur nicht besoffen auf der Bühne irgendwas hinschreddern, die hat es ja damals wie Sand am Meer gegeben, ne? um halt aus der Masse herauszustechen. War sicher nicht verkehrt, einen anderen Stil einzufahren. Keine Metaler, die im Punk rumlaufen. Nenn doch mal Beispiele. Nenn doch mal einen Metaler, der Punk macht oder einen Punker, der Metalmusik macht. Da wird es irgendeine Band geben. Dein Mutter ist keine Band. Dein Mutter schämt sich für dich. Ich habe nur deine Mutter gesagt. Ich habe nicht gesagt, dass es eine Band ist. Hab ich gesagt, dass es eine Band ist? Er hat gesagt, nenn mir einen Musiker, der entweder einen Metaler, der Punk macht oder andersrum, und du hast deine Mutter gesagt. Was er auch wieder, ne, ist halt auch eine Beleidigung auf dem Niveau von einem 12-Jährigen. Kann man das immer in die Kommentare... Reini setzt sich da hin und sagt, ja hier, Metal und Punk, die sind so, ne? Ist ja praktisch, das sind so nah beieinander, die kann man fast nicht auseinanderhalten. Und brutal extreme Überschneidungen und so weiter und so weiter und so weiter. Und es gibt so viele Metaler, die Punk machen und andersrum. Ja, nenn mir einen. Deine Mutter.
Rainer ist in einer Diskussion schon besiegt, bevor er das Maul überhaupt aufmacht. Rainer war besiegt in dem Moment, in dem er den Stream angemacht hat. Kommentare schreiben, bitte. Haut es mal in die Kommentare. Habe ich gesagt, deine Mutter ist nicht. Ich kann hab dir eine Frage gestellt, Papa kann ich sagen. Ich kann sagen Papa. Im Übrigen, Reini findet es überhaupt nicht lustig, ja, wenn man hardcore auf Mutter geht. Ja, oder auf Vater. Ja, finde da überhaupt nicht lustig. Sowas macht man nicht und Leute, die sind die Asozialen. Aber das ist das Erste, was ihm einfällt, ist dein Mutter. Dein Mutter sei Gesicht, Rainer. Ja, dein Mutter sei Gesicht ist genauso hohl und nichtssagend wie dein sei Gesicht. Ja, im Chat, hier siehst du, hier ist im Chat, sagen sie, ja, hast du gesagt. Und 60% der Meddler hassen Punk. Also, ja, und da, hier, 90% kommt doch mal in den Zuschauer, Chat. die sind Hater, folglich. Ey, keine Ahnung. Kommt auf den Punk drauf an. Wie gesagt, diesen 0815 Punk. Weiß ich nicht, warum ich den brauche. Den gibt es wie es anderen mehr, aber wenn es guter Punk ist, höre ich mir auch ganz gerne guten Punk an. Ne? Aber es ist jetzt nicht so, dass ich sagen muss, oh, krass, ich gehe jetzt auf ein Punk-Festival, wo nur Punk-Bands sind, so, weil ich das so gut finde. Ne? Und weil ich mich in der Szene so sehe. Sagen die natürlich. Ja, jetzt machst du dir die Welt auch wieder, wie sie dir gefällt, Pippi Langstrumpf. Natürlich, ich mache sie, wie sie mir gefällt. Weil es ist ja auch nicht so, dass ich durch alles, was ich hier gerade mache, Kohle mache. Ja, machst du ja nicht. Machst du ja nicht. Nein. Deine Views sind ja alle mit. Oh ja, geht gleich anscheinend mit YouNow-Einnahmen geflext, Leute. Der Mann, der im selben Jahr ja, in seinem jämmerlich zusammengepfuschten Verkaufshäuschen da gesessen ist, auf seinem Grundstück und überteuerte Drachenposter verkauft hat, die Leute angeschrien hat und da die Bullen gerufen, um die ganze Bagage, die er sich da selber herbeschworen hat, wieder zu entfernen. Grüße gehen raus an Herrn Müller. Der zu dem Zeitpunkt noch 5-stelligen Betrag Schulden nur beim Energieversorger hat, flext jetzt damit, was er jetzt hier auf YouNow für Patte macht, oder? Ja, geil, Rainer. Richtig geil. Du begibst dich schon wieder auf die nächste dünne Eisfläche, die einfach von ihm easy zerschmettert wird. Und dann sitzt wieder mit dem nassen Arsch da. Auch die ganzen Liebesbriefe, die gerade kommen. Ich kriege für diese Liebesbriefe keine Kohle, weil es keine Barren sind, die ausgegeben werden. Barne müssen her. Barne und wieder Barne. Na, wie viel machst du denn im Monat? Wie viel machst du denn im Monat über YouTube? Ja, er führt ihn vor, genauso so kennen wir ihn, den Rainer. Der lädt dann immer Leute in seinen Stream ein, die er dann vorführt. YouTube. Natürlich, weil es geht auch sowas von an. Ja, du sagst ja immer, du machst viel mehr als wir. Also, würde schon gerne wissen. Ich verdiene Wie viel verdienst du im Monat? 2200 netto. Und du? Was arbeitest du? Ich bin Fachinformatiker, Studierte. Ist zwar jetzt noch ein relativ kleines Gehalt, aber bin ja auch noch relativ jung und Anfang mit meiner Karriere mit 27. Und was passiert? Und wo arbeitest du? Ja, bei einer größeren Firma, die ich dir jetzt nicht nennen werde. Aber eine Firma mit... Was will ich finden, wo du arbeitest und deinem Chef sagt, dass du... Sagen wir mal, es ist ein... Es ist so geil. Erstens ist es wieder die Kartoffelleitung, aber trotz der abgehackten Scheiße, die er da vom Stapel lässt, hat Rainer jetzt geglaubt, er hat jetzt die Skills, um ihn dazu zu bringen, seinen Arbeitgeber zu leaken, um dann beim Arbeitgeber vorstellig zu werden und zu sagen, hier, euer Angestellter mobbt im Übrigen im Internet die Leute. Hat Rainer tatsächlich gedacht, das hat er drauf. Leider nein, leider gar nicht, Herr Wingel. Ein Top 50 Was passiert dann, wenn ich deinem Chef sage, dass du mir gesagt hast und noch dazu live im Internet, ich hoffe persönlich, hey, hallo Chef von dem Typen da, Moment, so, falsch rum. Von dem Typen da, Chef von dem Typen da, der hat mir gesagt, was er verdient, hoffentlich fliegt er raus, schmeiße... Rainer dachte immer noch, ich weiß nicht, ob er das bis heute noch denkt, dass es illegal ist, zu sagen, was man verdient. Und dass man dafür dann fristlos entlassen werden kann. Weil wir ja offensichtlich nicht in der Bundesrepublik Deutschland leben mit
mit Arbeitnehmerschutzgesetz und dergleichen, sondern in Nazi-Deutschland, wo einfach willkürlich irgendwelche Leute gefeuert und ins Lager gepackt werden, einfach nur, weil sie irgendwo gesagt haben, was sie verdienen und einen dicken Sonderling im Internet geärgert haben. Genau das ist es. Tarifverträge, kennst du Tarifverträge? Weißt du, was ein Tarifvertrag ist? Das ist doch gar kein Geheimnis, wie viel ich verdiene. Kollege, Weißt weißt du, dass Nein, Reini weiß nicht, was ein Tarifvertrag ist, weil Reini noch nie Lohnarbeit nachgegangen ist. Wenn wir jetzt die paar zusammengewürfelten Jahre da bei der Zeitarbeit und beim Plaste-Jakob mal wegnehmen, aber natürlich weiß Rainer nicht, was ein Tarifvertrag ist, weil dafür hätte er in die Schule gehen müssen. Ja, in Pokémon haben sie das nicht durchgenommen, was ein Tarifvertrag ist. Meine Abteilung weißt du, dass es verboten ist, dass dein Chef dich dafür rausschmeißen kann? Steht 100 Pro irgendwo in deinem Vertrag, weil es irgendwo eine ganz minimale Klausel ist. Tarifvertrag IG Metall, sagt dir das was? Nein, interessiert mich auch nicht. Warum auch? Ich bin Ja, YouTuber. weil du auch... Rainer, weil du gerade seit Minuten darüber schwadronierst, dass es illegal sei, dass er hier behauptet hat, 2200 Euro netto zu verdienen im Monat. Und dann fragt er dich, verstehst du irgendwas davon? Nö, warum? Interessiert mich auch gar nicht, aber ich schwadroniere trotzdem weiter davon. Ja, sag mal, wie dumm kann man eigentlich sein? Ist ja und dann schaut er noch so, wie wenn der andere der Depp wäre. Leute, guckt mal kurz auf euren Bildschirm. Er guckt ihn wieder so an, als wäre der andere der Trottel und Rainer einfach nicht begreifen kann, wie man nur so dumm sein kann, das nicht zu verstehen, dass es ja doch illegal ist, wenn man sagt, wie viel man verdient in der Öffentlichkeit. Alter, du kriegst die Tür nicht mehr zu. auch noch nie was Richtiges gearbeitet hast. Deswegen Nein, weißt du das natürlich nicht. Und Ich bin deswegen versucht er YouTuber, das auch ich zu bin YouTuber, erklären. und ich habe noch nie was gearbeitet. Kollege, warst du schon mal unten in der Aktion und hast da Arbeiten durchgeführt? Das ist Hast du nichts, das? worauf man stolz Rainer. Gut, in der Zwischenzeit geht das nicht mehr. Damals wäre es vielleicht noch gegangen. 2016, bin mir nicht sicher. In der Zwischenzeit ist er zu fett, um durch den Gullideckel zu passen. Ja? Aber Rainer, du hast doch auch irgendwann mal behauptet, boah, das ist so, du arbeitest so gerne mit Hochdruckreinigern und deswegen hast du ja diesen Hochdruckreiniger-Simulator, der Powerwash-Simulator da geholt. Oh, das ist so ein geiles Gefühl, wenn man da irgendwie drüber geht und danach ist das sauber. Warum hast du denn dann nicht irgendwie Kanalarbeiter gelernt? Du hättest ja doch wirklich einfach da auch einen Job draus machen können, wenn du das so gerne gemacht hast. Also bevor du zu fett warst, um durch den Gullideckel zu passen. Ne, alles, was du durch den Gulli geschoben hast, war hier, ne, Hacke C beim Kackduschen und dein komplettes Leben. Aber wenn du nach der Dulli-Schule gesagt hättest, hey, keine Ahnung, Kanal sauber machen, hast du angeblich schon mal gemacht, so das wäre was, kann ich mir vorstellen, weil ich mache gerne Dinge sauber, haha, haben wir gelacht, wir wissen alle, wie die Schanze von innen ausgeschaut hat und der Hof von außen. Dann hättest du auch hingehen können und sagen, ja, nee, dann strebe ich jetzt eine Karriere in dem Bereich an. Ist auch vollkommen legitim. Wir brauchen diese Leute. Wenn es die Leute nicht mehr gibt, dann drückt es dir relativ bald die Scheiße beim eigenen Klo rauf. Im wahrsten Sinn des Wortes. Ne? Also Ehre und Anerkennung raus an die Leute, die unsere Kanäle sauber halten. Die macht einen sehr wichtigen Job. Für den nicht jeder gemacht ist. Aber Rainer, warum hast du das nicht gemacht? Weil es ehrliche Arbeit gewesen wäre. Da muss man morgens aufstehen. Aufstehen in der Früh, das ist Hate und Mobbing. Dann muss man da hinfahren. Oh, da hinfahren ist Hate und Mobbing. Dann kriegt man gesagt, was man zu tun hat. Oh, das ist das allerschlimmste Mobbing. Und wir wissen, Mobbing ist das Schlimmste, was man einem Menschen antun kann. Und da ja in dem Fall für Reini Lohnarbeit gleich Mobbing, ne? Weil alles, was Rainer nicht gefällt, ist Mobbing. Es ist scheißegal. Wenn Rainer in Hundescheiße tritt, ist das Mobbing. Und dann gehört der Hund für 10 oder 20 Jahre weggesperrt, der da hingeschissen hat, weil er, das fällt ihm ein. Ne? Vollkommen wild. Vollkommen wild. Rainer, ich glaube, Kanalarbeiter wäre ein guter Job für dich gewesen. stolz ist.
Genau, und es ist aber keine richtige Arbeit, weil am PC sitzen und Aber Rainer, schrei den Mann doch jetzt nicht so an, der ist doch ganz ruhig geblieben. Videos schneiden. Ich bin derjenige, der am Ausrasten ist. Ist keine richtige Arbeit. Was arbeitest du? Du bist Fachinformatiker? Was? Genau. Wo? Ja, er ist Fachinformatiker und macht einen Podcast, hat er gerade gesagt. Beziehungsweise so eine Radioshow. Er hat sogar noch ein zweites Standbein. Ne? Arbeitest du? Arbeitest du in der Kanalisation In oder einem arbeitest du am 50 Schreibtisch am PC? DAX-Unternehmen. Ich habe mein eigenes Büro und das funktioniert herrlich. Ich habe 20 Angestellte unter mir. Natürlich, klar, auf jeden Fall. Und auch dieses natürlich klar, auf jeden Fall, hat er jetzt irgendwie 20 Mal gesagt, ja, Rainer, genauso wie du irgendwie allen möglichen Scheiß rausblökst und wenn man sagt, das ist freilich gelogen, dann sagen wir, das muss man erstmal beweisen, dass das gelogen ist. Und dann die Beweise ignorierst, die man dir vor den Latz knallt, weil sie offensichtlich sind, weil wir halt mehr als 2% von deinem Leben kennen. Aber genauso musst du akzeptieren, wenn er sagt, hey, ich bin Fachinformatiker, ich habe 20 Leute unter mir, ich habe ein eigenes Büro und die verdienen so und so viel Geld. Ja, dann kannst du natürlich sagen, ja, das glaube ich dir nicht, und man kann ja auch sagen, ja, dann beweis mir das Gegenteil. Und dann kommst du wieder, sag mir, bei wem du arbeitest, damit ich die leaken kann und anschmieren und versuchen kann, deinen Chef dazu zu bringen, dich rauszuschmeißen. Und du arbeitest wo? Am PC, richtig? Nicht nur. Ja, aber größtenteils würde ich mal annehmen als Informatiker. Ja? Nicht nur. Aber. Also was ich habe mach eine ganze Abteilung, also ich muss ein Wo bisschen mehr arbeite machen ich? als nur am PC Stopp, sitzen. stopp, stopp. Wo arbeite ich? Wo Ja, arbeite in der ich? Was ist mein Schimmelhallenschanze. Was ist Ja, mein was, Arbeitsplatz? ja, du hast keinen Arbeitsplatz. Nein, mein Schreibtisch, meine Videos. Sorry, hier ist kein Arbeitsplatz. Nein, Rainer, das ist kein Arbeitsplatz, weil du nicht gearbeitet hast. Was du da, wir drehen uns im Kreis, was du jetzt da wieder als harte Arbeit verkaufst, ist halt einfach Bullshit. Es ist halt Horse-Shit. Sich da ins Internet zu setzen, sich zum Obst zu machen und dafür irgendwie mit Barne beschmeißen zu lassen, ist nicht arbeiten. Und richtige Arbeit. Du behauptest richtige Arbeit. Weißt du, die behaupten, dass du keine richtige Arbeit machst, weil du noch nie auf dem Bau gearbeitet hast, weil du noch nie in der Kanalisation gearbeitet hast. Niemand behauptet das. Also das ist bis auf den allerdümmsten Bierdipfel, der, keine Ahnung, IQ-technisch einen Würfelwurf über Rainer ist und 3 Promille abends irgendwie in der Kneipe sitzt und populistische Scheiße vom Stapel lässt. Außer diesen Leuten behauptet niemand, dass Fachinformatiker keine richtige Arbeit ist. Weil du noch nie was Schweres umgetragen hast. Weißt du, dass es solche Das Menschen weißt du gar nicht. Du weißt gar Und nicht, was ich gemacht was habe. sagst du zu solchen Menschen, Ich wenn war du in meinem sagst, Studium ich auch sag mal ein mal, Kabeläffchen. Ich musste auch durch Fabriken rennen und Netzwerkkabel ziehen und dicke Kabel und Trommeln tragen. Das ist alles auch Arbeit. Also, wann hast du denn das letzte Mal Körper... Alter, ich krieg jetzt richtig Hasslatte. Wie Reini das runtermacht, dass er hier eine Ausbildung gemacht hat und natürlich in der Ausbildung auch so Basic-Dulli-Jobs hat. Ne? Es ist ja dann oft auch so, dass der Stift, ist das noch politisch korrekt, Stift zu sagen? Ich weiß es nicht. Dass der halt den anderen Leuten zuarbeitet. Ne? Gerade im ersten Lehrjahr, weil er selbstständig noch nicht so viel machen kann. Ja, dass er den Leuten zuarbeitet, aber dann halt dabei ist und von den Leuten, denen er zuarbeitet, etwas lernt. Und dass du natürlich nicht an deinem ersten Tag Ausbildung da reinkommst und jemand sagt im Übrigen, Herr so und so, auf Sie haben wir gewartet, der erste Tag der Ausbildung, perfekt, hier haben Sie 2.500 € netto, da hinten haben Sie Ihr eigenes Büro, ihre eigene Sekretärin, die lutscht in der Mittagspause auch noch gern mal den Schwanz, die kriegt sie extra, das geht auf uns, ne? Und was hat der für Vorstellungen? Natürlich, ich hasse den Satz, Lehrjahre sind keine Herrenjahre normalerweise, weil der ganz oft von irgendwelchen Trollos benutzt wird, einfach nur um Ausreden zu finden, warum sie ihre Auszubildenden wie Scheiße behandeln und nicht anständig bezahlen wollen. Aber insofern stimmt der Spruch, dass man sagt, natürlich bist du erstmal fürs Zuarbeiten zuständig. Also du fängst halt bei 0 an und verleg ein Kabel von da drüben nach hierher, ist eine Aufgabe, die kann ich dann auch jemandem zutrauen, der noch nicht viel Ahnung in dem Job hat, den er ja gerade erst lernen muss.
Und das ist ein ganz normaler Werdegang. Du fängst mit den kleinen Drecksarbeiten an und arbeitest dich dann hoch. Wenn du dann irgendwann genügend gelernt hast von den Leuten, denen du zugearbeitet hast, dann übergibt man dir dann mal selbstständige Aufgaben. Und dann kannst du dann da deine Kompetenz verbessern. Und irgendwann bist du so souverän in der ganzen Geschichte und dann machst du deine Prüfung, ja, die man macht, wenn man einen Abschluss macht, Reini, nicht so wie du. Ja, und danach bist du zertifizierter XY, was auch immer du gelernt hast. Da hast du einen Gesellenbrief. Und ab da lernst du eigentlich, wie man den Job so richtig macht. Das ist, ne? Aber davon hat Reini überhaupt keine Ahnung. Natürlich nicht, weil er immer stinkend faul war. Weil er immer stinkend faul und höchstgradig inkompetent war. Weil sich das durch sein komplettes scheiß Leben zieht. Körperlich anstrengende Arbeit gemacht. Gestern? Was hast du denn gestern gemacht? Ich habe zum Beispiel gestern viel in meiner Scheune gemacht. Ja, was denn? Und ich habe keinen Hof, auf dem ich was tun muss. Ich habe keine Arbeit, was ich den ganzen Tag machen muss. Rainer, geh doch mal auf seine Frage ein und schmeiß nicht einfach irgendwelche Phrasen wieder in den Raum. Ja, was hast du denn gestern gemacht? Etwas in meiner Scheune. Und was genau? Ich hab einen Hof. Halt dein Maul, Rainer. Halt dein Maul. Sag ihm, was du gemacht hast. Und, keine Ahnung, zeig ein Bild davon. Wir wissen, es ist gelogen, wenn es keinen Stream dazu gab. Wenn er tatsächlich mal irgendwas gemacht hat, was wo die Idee dahinter vielleicht irgendwann, wenn es richtig umgesetzt worden wäre, Konjunktiv ist hier sehr wichtig, ne? Wenn die Idee dahinter annähernd an Arbeit gegrenzt hat Rainer immer die Kamera dahingestellt, hat sich in Positur geworfen und hat eine Riesenshow draus gemacht. Wie fleißig er doch jetzt gerade am Arbeiten ist. Schaut's mich an. Picture didn't happen, bitch. Sag doch mal ganz konkret, was du machst. Zum Beispiel bin ich momentan dabei, das Dach zu decken. Wiley, das Dach decken. Genau, Rainer. Das glaube ich dir aufs Wort. Erstens, weil du diesen drecksdämlichen Lügenblick schon wieder drauf hast. Ja, diesen Beweis mir das Gegenteil, Idiotenblick, den du immer drauf hast, wenn es irgendjemandem einen Riesenhaufen Scheiße vor den Kopf setzt. Und zum Zweiten, weil du uns ja nicht mehrfach gesagt hast, dass du ja Höhenangst hast und deswegen nicht aufs Dach kannst. Und drittens, weil die scheiß Bulldog-Halle nicht lange danach eingestürzt ist und an diesem Dach seit Jahrzehnten genau gar nichts mehr gemacht wurde. Neu. Warum hast du mal nicht darüber einen Vlog? Vermutlich noch nie. Na Warum? klar. Weil es erstens mal eine Mein Arbeit ist, bei Guter, der ich meine scheiß Eltern haben ein Haus gebaut. Meine Eltern haben ein Haus gebaut, da war ich 6 Jahre alt. Ich habe auch geholfen, ein Haus zu bauen. Ich habe auch viele Steine hingesetzt. Ich habe auch Dächer gedeckt. Ich habe auch Fundamente ausgeschachtet. Ich habe auch, seit ich ein Kind war, schwer gearbeitet. Das ist geil. Wenn er, der Dude rechts, das behauptet, dann ist das hanebüchene Scheiße. Rainer kann dazwischen reden. Vollkommen wurscht. Hahaha, ja genau. Wenn Rainer sagt, ich habe das Dach in meiner Scheune gedeckt und du schaust auf die Besucheraufnahmen vom selben Tag und siehst genau, dass das nicht der Fall war, du kannst es ihm sofort widerlegen. Aber er hier rechts ist der Dude, der Scheiße labert, oder? Ich halt's nimmer aus. Pyro, danke, dass du mir das... Es ist wirklich gut zum drauf reacten, aber du schuldest mir Blutdrucktabletten. Und Kasten Bier. Arbeitet. Also du kannst nicht immer so kommen und sagen, ja, die Hater wissen nicht, wie es ist. Weißt du, du hast mal ein paar Jobs gemacht, die dir jemand zugeschustert hat, weil du einfach nur Glück hattest, weil deine Eltern dir irgendwas rausgesucht haben. Die meisten Hater noch nie gemacht haben. Du machst immer nur die Arbeiten, die dir der Bauer zuschustert, damit du überhaupt irgendwas machst. Du hast doch überhaupt gar keine qualifizierte Ausbildungsarbeit gemacht. Du hast mal Scheiße geschickt, dann bist du irgendwie nicht mehr hingegangen, bist deswegen rausgeflogen und denkst jetzt, du bist auf YouTube ein ganz großer Künstler und renderst da irgendwie mit deinem Rechner da jeden Tag 4 Stunden Videos, aber das ist doch keine echte Arbeit. Weißt du? Das ist so geil. Erst das laufen lassen. Erstens, weil du, solange er redest, sowieso nicht verstehst, was Rainer sagt. Und zweitens, weil es halt wirklich so ist, du sagst einem kleinen Kind etwas, was es nicht hören will, und es tut die Finger in die Ohren und sagt, la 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 la, ich kann nicht hören, ich habe Kopfhörer auf.
Es ist unfassbar einfach. Es ist unfassbar. Dein bisschen Videos schneiden, das ist doch nicht viel Aufwand. Du musst doch nicht kurbeln oder die Maus bewegen, während dein Rechner irgendwelche Videos rendert. Okay, pass mal auf, du behauptest... Das im Übrigen, was ich neulich gesagt habe. Du musst ja nicht irgendwie manuell jeden Byte irgendwie mit der Maus Drag and Drop rüberziehen, wenn es gerendert wird. Der Computer macht das von alleine. Ihr behauptet immer, ich bin dumm. Ja, das ist richtig, aber wir haben da auch wirklich gute Begründung. Also diese Erkenntnis fußt auf sehr, sehr, sehr langen, intensiven Forschungen. Wir sind uns ziemlich sicher, dass wir da gut richtig liegen damit. Sagst du, meine Ich Schneidarbeit... sag nicht, dass du dumm bist. Warte mal, stopp! Und dann sagst du, meine Schneidarbeit ist keine Arbeit. Du sagst aber, ich bin dumm. Habe ich nie gesagt. Warte, stopp! Das ist wie der Psycho-Andreas Frauentausch. Das ist, warte, stopp! Das bleibt ja alles so, wie es ist. Oh Gott, Reini bei Frauentausch wäre das geil gewesen. Oder noch geiler, keine Ahnung, Kooperation Reini und Psycho Andreas auf Frauentausch. Wie geil wäre das gewesen? Weißt du, wie lange ich am Schneiden teilweise sitze, Kollege? Es interessiert mich überhaupt nicht, gar nicht, Rainer, weil du nicht geschnitten hast. Ne? Du hast am Anfang ein bisschen geschnitten bei deine 4 Drachen und der Depp und Kurzfilm von Dylan Sprosshausen, was weiß ich. Und da war ein bisschen Schnitt drin. In ganz wenigen Videos war irgendwie Schnitt drin, aber das hast du ganz schnell irgendwie wieder verleiden lassen. Ich meine, ich brauche nicht reden, ich schneide auch so gut wie nie irgendwas, aber ich bin ein Reaction-Kasper. Meine Reaction dann rauszuschneiden, das wäre richtig dumm. Es sei denn, mir wird irgendwas rausrutschen, das passiert mir relativ selten. Ne? Ja, wie lang denn? Ja, Sag das doch mal. Schätz halt einfach mal. Ich bin ja so dumm. Ich mache ja ständig irgendwelche Patzer. Meinst du, ich hau in meine Videos keine Patzer rein? Also, Rainer, als jemand, der seit 3 Jahren deine Videos intensivst reactet, niemand glaubt das. Niemand glaubt, dass du keine Patzer in deine Videos reinhaust. Dafür habe ich zu viele in deine Videos gesehen. Rainer, du kriegst es nicht hin, ein Video aufzunehmen und in den ersten 2 Minuten des Videos nicht reinzuscheißen. Und da sind wir nämlich wieder bei dem Punkt, weil Schneiden so harte Arbeit ist. Wenn du dir die Arbeit machen würdest, das zu schneiden, dann würdest du entweder den Take nochmal machen und den falschen dann rausschneiden aus dem ganzen Bums oder sagen, also wenn es später im Video ist, oder dann in solchen Fällen sagen, hey, ich habe jetzt das Video seit 2 Minuten hier laufen und habe jetzt schon reingeschissen, dann drücke ich auf Aufnahme beenden, lösche das scheiß Video und nehme die Scheiße nochmal von vorne auf. Ja, das mache ich so. Wenn ich in den ersten 5 Minuten irgendwo reingeschissen habe, ich gemerkt, nee, das war jetzt nicht gut. Das war jetzt nicht gut. Erfüllt nicht meinen Qualitätsstandard. Ja, da habt ihr alle gelacht. Ne? Alle Leute. Mein Qualitätsstandard. Erfüllt nicht meinen Qualitätsstandard, dann mache ich genau das. Aufnahme beenden, Video löschen, Aufnahme starten, nochmal von vorne anfangen. Und ganz ehrlich, wenn ich dann nochmal in die ersten 2 Minuten reinscheiße, dann mache ich das nochmal. Klar, wenn ich jetzt irgendwie merke, ich habe hier zum Räuspern, Niesen, Husten, Schneuzen, sonst irgendwas das Mikro kurz gemutet und danach vergessen es wieder zu entmuten und habe 10 Minuten gelabert, ohne dass auf der Aufnahme irgendwas drauf ist, dann schneide ich die 10 Minuten weg und hänge eine andere Aufnahme hinten dran, dass es wieder ein Video wird. Damit die Leute sich nicht irgendwie 10 Minuten anschauen müssen, wie du dummen Scheiße für dich hinlaberst und dann für 5 Minuten einfach stumm ist. Also Meinst jetzt du, realistisch keine geschätzt, Arbeit? Kollege, halt einfach realistisch geschätzt, denke ich mal so, pro Stunde Videomaterial wirst du wohl 20 Minuten schneiden. Wer hat denn einen fetten Arsch und sitzt vor dem PC? Den ganzen Tag. Wer? Wer von euch beiden sitzt nachweislich den ganzen Tag mit seinem quote-unquote fetten Arsch vorm PC? Du oder er? Also wenn er nicht wirklich extrem birnenförmig aussieht, nehme ich nicht an, dass er wirklich einen fetten Arsch hat. Keine Arbeit. Ich erkenne das im Übrigen daran, dass er noch einen Hals besitzt, im Gegensatz zu dir. Du weißt Damals schon, vor 8 Jahren war der Hals schon Geschichte. gar nicht, wie viel ich zu tun habe. Weißt du, was passiert, wenn ich mal einen Tag krank bin? Weißt du,
Ja, Rainer, genau so schaut's aus. Rainer, weil er das Ergebnis seiner Arbeit nicht zu 100% ins Internet wurstet, in der Hoffnung, dass irgendwelche Gehirnamputierten draufklicken, damit es YouTube-Schäkel gibt. Oder dass sie ihm irgendwelche Barne rausschmeißen. Oder sonst irgendeinen Krampf. Ne? Du hingegen haust alles raus, was irgendwie Content ist, womit du irgendwie Kohle erbetteln kannst. Deswegen wissen wir, was du gearbeitet hast. Und ganz ehrlich, die Dinge, die du da gemacht hast, sind einfach zu reproduzieren, wenn man sich ein bisschen da reinarbeitet. Die sind einfach zu reproduzieren. Ich habe das selber noch nicht gemacht, aber ich kenne das aus zuverlässiger Quelle. Grüße gehen raus an den lieben Troll Lindemann, mit dem habe ich mich über so ein Thema nämlich schon mal unterhalten. Arbeitsaufwand in Reinis Videos. Und der hat gesagt, praktisch nicht vorhanden. Sogar dieses irgendwelche Flammen oder sowas einfügen, ist ratzfatz gemacht, eine Sache von 5 Minuten. Ja, und wenn man es schon mehrfach gemacht hat und Routine hat oder sowas, geht es noch schneller. Also die Scheiße, die kannst du deiner Oma verzapfen, aber nicht uns. Wie viel Aufwand das war, eine Urlaubsvertretung zu finden, damit ich auch mal jetzt die Woche frei habe und hier in deinem Stream sein kann? Weißt du, wie schwierig das ist? Weißt du, was passiert, wenn ich nicht genug Notizen hinterlasse für meine Kollegen? Ja, das finde ich gut. Also, okay. Rainer, was tut er dir denn? Warum ist er denn jetzt auf einmal ein Arschloch? Der hatte ganz ruhig gesagt, was er arbeitet, dass er deine Scheiße nicht für Arbeit hält, und er hat vollkommen recht damit. Okay, gut. Also, und Reini so, ich weiß nicht mehr weiter, Arschloch, Handy. Echte Arbeit sieht so aus, jetzt bei mir als Beispiel mit meiner Abteilung, dass ich 7, 8 Projekte gleichzeitig überwachen muss, dass ich Kollegen habe, deren Arbeit ich überwachen muss. Stellenweise sind da auch 1, 2 Faulenzer dabei, denen du immer auf die Finger schauen musst. Und ich hab Firmen, die mich den ganzen Tag kontaktieren. Ich bin per E-Mail 24/7 erreichbar. Ich bin per Telefon in der Arbeitswoche von 8 bis 17 Uhr erreichbar, selbst in meiner Mittagspause. Ja, aber ganz ehrlich, ich weiß nicht, Faulenzer, es gibt schon immer solche Leute, aber ich glaube, es hängt auch manchmal irgendwie am Tag. Jeder Mensch ist halt nur Mensch und hat mal einen schlechten Tag. Wenn natürlich irgendjemand permanente Arbeitsverweigerung im Job betreibt, weil er eigentlich mehr Arbeit rein investiert, Arbeit zu vermeiden, als er tatsächlich rein investiert, Arbeit zu machen. Solche Leute mag es geben, kenne ich auch, hatte ich auch schon in Betrieben, aber die sortiert es ja relativ schnell normalerweise wieder raus. Ich würde sagen, anekdotische Evidenz aus meinem Arbeitsleben, jeder hatte mal irgendwie auch so einen schlechten Tag, wo er sagt, eigentlich habe ich gar keinen Bock. Ich mache jetzt einfach mal so das Notwendigste und dann lasse ich es mal zwischendurch ein bisschen schleifen. Und dafür hat man dann aber Tage, an denen ist man super motiviert und sagt, hey, heute habe ich das und das und das, was ich abarbeiten muss. Das ist eine Herausforderung, aber das ist machbar und da knie ich mich jetzt rein und dann geht's los. Ne? Und das halte ich für relativ normal. Wenn du Leute hast, denen du wirklich permanent auf die Finger schauen musst, so wie jetzt zum Beispiel, wenn du einen Rainer Winkler angestellt hättest, macht es keinen Spaß. Ne? Dann musst du ja andere Leute suchen. Ich muss mich mit Leuten beschäftigen, die für wirklich sehr große Konzerne arbeiten. Kennst du vielleicht Siemens, Datev, sagen dir das was? T-Systems, das sind so Firmen, mit denen ich mich den ganzen Tag herumschlagen muss. Das sind Leute, die Ansprüche stellen. Dann habe ich Techniker, die ich disponieren muss, die ich rausschicken muss. Ich muss den Technikern stellenweise ihre Arbeit erklären, weil sie nicht wissen, wie sie ein ficktes Kabel krimpen müssen. Weißt du, das sind alles so Arbeiten, ich muss mich immer mit irgendwelchen Dummbatzen... Dann steht er jetzt auf und geht einfach aus dem Raum. Den Stream ausmachen kann er nicht, weil der gibt Barne. Typ rausschmeißen kann man auch nicht, weil dann gehen die ganzen Leute, geben auch Barne. Er steht jetzt einfach auf und geht. Ist das sein Scheiß Ernst? Auseinandersetzen. Und dann kommst du und sagst, XY wäre keine rechte Arbeit. Oder du wüsstest viel besser, was schwere Arbeit ist.
Also du, keine Ahnung, ich verstehe ja, dass das für dich anstrengend ist, weil du ja immer so 2 Sekunden langsamer denkst als die anderen. Deswegen benutzt du jetzt wahrscheinlich auch das Rage-Makro. Also weißt du so, das Rage-Makro, das war so Jetzt sagt er gleich, ihr habt ja gar nicht zugehört, ich habe den Kopfhörer nicht aufgehabt. im Jahr 2008 oder so mal unterhaltsam. Da war's. Man hat's gehört. Ich höre ihn, weil ich die Kopfhörer nicht auf hab. Entweder hört die Leute nicht, weil er die Kopfhörer auf hat, oder er hört sie nicht, weil er sie nicht mehr auf hat. Das ist natürlich, Rainer ist natürlich eine sehr erwachsene Art und Weise in einer Diskussion. Ne? Wenn man einfach entweder sich Kopfhörer aufsetzt, wenn es eine analoge Diskussion ist, um die Leute auszublenden, damit man sie nicht hören muss, wenn man hageldumm ist. Oder wenn es eine digitale Diskussion ist, die Kopfhörer runternimmt, um sich das nicht anhören zu müssen, was die einem zu sagen haben. Aber ich glaube, er wusste schon, dass Reini ihn nicht hört. Er hat das mehr oder weniger für uns gesagt. Aber Leute, wir sind jetzt bei 21 Minuten. Das ist so ziemlich in der Mitte von dem Video. Ich bin jetzt hier schon bei 1 Stunde 15. Wenn ich das komplett durchziehe, sitze ich dann heute da 3 Stunden an der Scheiße. Und ganz ehrlich, das Wetter ist noch schön. Ein bisschen scheint die Sonne noch her. Ich möchte vielleicht noch ein bisschen was im Garten machen. Garten verschönern. Und ich gebe euch das auf einen zweiten Teil. Danke nochmal an Pyrofreak, dass du mir das vorgeschlagen hast. Das ist gut. Ne? Das gibt was her. Da ist Fleisch dran auf jeden Fall. Und Leute, ich wünsche euch viel Freude. Freut euch auf den zweiten Teil. Den gibt es in Bälde. Und wie gesagt, ich habe noch andere Projekte, wo ich mal wirklich einen kompletten Tag eigentlich dafür brauche, wo ich nichts anderes zu tun habe und mich dann da hinsetzen kann, wo es mir dann um die 2 Stunden oder 3 Stunden nur, die ich dann da sitze, nicht so schade ist, als an so einem Tag wie heute. Ja, vielleicht regnet es draußen, meine bessere Hälfte ist beim Arbeiten, während ich noch frei habe oder so, keine Ahnung. Ja? Und dann setze ich mich da hin und dann geht da was. Aber für heute würde ich sagen, ist es ein sehr, sehr guter Punkt, bei 21 Minuten Pause zu machen. Und dann steigen wir gleich wieder ein mit maximalem Met-Level, wo es mich aufregt, weil dann wieder kommt, dass er die Kopfhörer runtergenommen hat, einfach mitten während der andere geredet hat. Er hätte auch einfach zum Scheißen gehen. Das ist wie wenn du, keine Ahnung, wenn du dich irgendwo unterhältst, du bist draußen in der Öffentlichkeit, du unterhältst dich mit irgendjemandem und wortlos dreht er sich um und geht zum Scheißen und kommt wieder und sagt, was hast du gesagt? Ich muss scheißen. In diesem Sinne. Leute, tut nicht, was Rainer tut und Metal off.